Unter diesem gewaltigen Ahornbaum lebt ein Tier mit der wilden Seele eines Raubtiers aus dem Dschungel. Ich bin ein furchtloser Krieger. Aber unglücklicherweise sehe ich so aus. Da geht's schon wieder los. Schon den Dschungel, aber zuerst muss ich hier rüber. Hoppla, ich habe vergessen, dass es so hoch ist. Sie rufen mich. Ich soll ihnen beim Jagen helfen. Sie haben von meiner unglaublichen Stärke gehört. Oh, wow. Da draußen werde ich wild rumstreifen. Ich werde töten, um was zu fressen zu kriegen. Ich werde... Hey, was ist das? Ballons. Das bedeutet, dass es Ärger gibt. Jetzt sind meine scharfen Überlebensinstinkte gefragt. Mama, bitte, ich hab dir doch gesagt, mein Name ist Napoleon, ich bin ein Eroberer. Warum lässt du zu den Blumen lassen? Ach Mann, da kommen sie. Verflucht ist, niedlich auszusehen. Denen werde ich zeigen. Wie wär's, wenn ich diese Propellerkappe ein bisschen beschlabbere? Wenn er sich das nächste Mal dreht, gibt's einen Spuckesturm. Wo willst du hin, Schatz? Ich will nur ein bisschen Spaß haben, Mama. Das ist was Neues. Das muss Napoleon untersuchen. Die Menge jubelt, wenn Napoleon den Korb betritt. Hört euch an, wie sie schreit. Krümel, komm sofort da raus. Raus aus dem Korb. Hier drin ist kein Krümel, nur Napoleon. Ach komm, Mama, ich spiele doch nur. Spring jetzt da raus, ich sage, spring. Sofort. Guck mal, ich fliege, ich bin hoch oben im Himmel, echt. Oh oh. Krümel, spring sofort da runter. Oh oh, mir driftet so. Mama! Mami! Soll ich springen? Nein, spring nicht. Spring nicht. Die Bäume werden dich aufhalten. Bleib im Kopf und mach keine Dummheiten. Sitz still, dann wird alles gut. Bin dich cool.
jetzt vor mir. Alles, was da unter mich sitzt, erscheint so klein mir. Wenn ich nicht wag, erreich ich kaum die ferne Welt aus meinem Traum. Da gibt es Bergeshöhen, da rutsch ich runter. Da kann man wilde Flüsse sehen, dann tauch ich unter. Wenn ich nicht wag, erreich ich kaum die ferne Welt aus meinem Traum. Ich flieg hoch hinauf und die Sonne geht für mich auf. Es gibt sicher dort so viel mehr Städte, Wellen, die türmen sich auf. Ich flieg in eine weite Welt. Niemand war jemals so fern. Schön weit lang.
schon gestern? Mein Rausch! Du kommst doch um in dem Unterall, Hermie! Was hab ich gesagt? Nennst du schön weich? Dann will ich lieber nicht wissen, was du als Bruchlandung bezeichnest. Bruchlandung oder nicht? Ich hab dich untergebracht, nicht wahr? Ach, mein Hals. So ist es besser. Ein bisschen angeschlagen, aber mir geht es gut. Eigentlich fühle ich mich unglaublich gut und frei. Ah, und ich habe wohl nichts dazu beigetragen. Was? Hörst du mir zu? Napoleon! Ah, wo läuft dieser Plausball denn jetzt hin? Sieh dir das an, mein altes Leben habe ich hinter mir gelassen. Statt mach's gut. Jetzt habe ich die Chance, frei zu sein, ohne Regeln zu leben. Jetzt kann ich jagen und spielen und so lange aufbleiben, wie ich will. Mach's gut, Mama. Hey, das sind die wilden Hunde. Zwitschern ist melodisch und schön. Zwitscher, zwitscher, hallo. Tut mir leid, ich bin nur so aufgeregt, denn jetzt laufe ich zu den wilden Raubtieren. Ja, du siehst furchtbar wild aus mit deiner roten Schleife. Ha, ich würde dir gern helfen, aber ich gehöre dann unten in den Wald. Da ist mein Schwarm hingeflogen. Ich habe ihn verloren, als ich anhielt, um dir zu helfen. Und jetzt könnten wir beide uns doch wieder auf den Heimweg machen. Nein, ich will nicht nach Hause und dein Haustier sein. Nie wieder, nie wieder, nie wieder. Es gibt nichts Schlimmeres als einen Welpen in der Trotzphase. Tuck, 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 tuck. Du überstehst keine Minute hier in der Wildnis. Du bist tot, bevor die Nacht anbricht. Morgen pecken die Geier das Fleisch von deinen Knochen und hacken dir die Augen aus. Bis nichts mehr von dir hören kann. Du kannst mir nur Angst machen. Ich mache dir keine Angst. Da hat mir nicht genug andere Tiere in Gefahren. Ich meine, dass ich hier bleibe. Ich glaub dir nicht. Und ich gehe nicht wieder zurück. Das steht fest. Also, wo sind sie? Wo würde ich mich aufhalten, wenn ich ein wilder Hund wäre? Es kommt von da drüben.